Hallo ihr Lieben und herzlich willkommen zum Mystery Crochet Along. Ich hoffe, ihr genießt alle den Sommer und wir häkeln heute weiter an unserem Projekt und häkeln Reihe 32 zusammen. Wir häkeln eine Luftmasche und wenden unsere Arbeit und starten mit 4 halben Stäbchen im Farbverlauf. Und häkeln dann 3 halbe Stäbchen in Schwarz. Dann folgen nochmals 4 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Und 2 schwarze halbe Stäbchen. Das ist noch eine Schlaufe von der Vorreihe. Da häkle ich einfach drüber. Dann verschwindet sie mit. Dann häkeln wir 5 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Und 2 in Schwarz. Dann folgen 9 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Und 2 schwarze halbe Stäbchen. Wir häkeln 8 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Und dann 2 halbe Stäbchen in Schwarz. Dann ein einziges im Farbverlauf. Und 4 halbe Stäbchen in Schwarz. Wir häkeln 10 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Dann 3 halbe Stäbchen in Schwarz. Und jetzt 44 halbe Stäbchen im Farbverlauf. So, ich bin hier bei Schwarz angekommen und jetzt häkeln wir 2 halbe Stäbchen in Schwarz. Dann häkeln wir 14 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Dann häkeln wir 4 schwarze halbe Stäbchen. Und es folgen
10 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Und dann 5 halbe Stäbchen in Schwarz. 3, 4, 5. Wir häkeln 22 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Dann 5 halbe Stäbchen in Schwarz. 3, 4, 5. Dann häkeln wir 2 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Und ein einziges in Schwarz. Wir häkeln 8 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Dann 4 halbe Stäbchen in Schwarz. 3 und 4. Dann 9 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Und wir häkeln 2 halbe Stäbchen in Schwarz. Und dann folgen 62 halbe Stäbchen im Farbverlauf. So, jetzt bin ich hier bei unserem Kreis angekommen und ich habe einmal über Schwarz gehäkelt und wir häkeln jetzt noch mal 3 halbe Stäbchen in Schwarz. Und dann folgen 57 halbe Stäbchen im Farbverlauf. So, und hier sind wir wieder bei Schwarz angekommen und häkeln 3 halbe Stäbchen in Schwarz. Schwarz über Schwarz. Und noch zusätzlich ein drittes. Und dann 10 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Vier halbe Stäbchen in Schwarz. Und nochmal 4 im Farbverlauf. Und 3 schwarze halbe Stäbchen. Dann häkeln wir 3 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Zwei in Schwarz.
9 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Und 4 halbe Stäbchen in Schwarz. Wir häkeln 10 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Dann folgen 6 halbe Stäbchen in Schwarz. Wir häkeln 8 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Und noch 2 schwarze halbe Stäbchen. Es folgen 9 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Dann 5 halbe Stäbchen in Schwarz. Wir häkeln 6 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Fünf und 6 und dann 3 schwarze halbe Stäbchen. Und jetzt häkeln wir 69 halbe Stäbchen im Farbverlauf. So, und bei unserem Kreis angekommen, habe ich jetzt einmal in Schwarz reingehäkelt und jetzt häkeln wir noch beim zweiten schwarzen halben Stäbchen ein schwarzes halbes Stäbchen, ein einziges, und danach 30 halbe Stäbchen im Farbverlauf. So, wir sind jetzt beim zweiten Kreis angekommen und hier machen wir genau das gleiche, also nochmal ein einziges schwarzes halbes Stäbchen über das vorherige schwarze und nochmal 30 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Vor unserem nächsten schwarzen Punkt habe ich hier noch 2 Maschen frei und wir häkeln 2 halbe Stäbchen in Schwarz. Dann 3 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Dann ebenfalls 3 in Schwarz. Und wir häkeln 14 halbe Stäbchen im Farbverlauf.
und 2 schwarze halbe Stäbchen. Wir häkeln 12 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Dann 8 halbe Stäbchen in Schwarz. Und ebenfalls 8 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Und dann häkeln wir 23 schwarze halbe Stäbchen. Wir häkeln 11 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Dann folgen 6 halbe Stäbchen in Schwarz. 3, 4, 5 und 6. Wir häkeln 12 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Dann häkeln wir 3 schwarze halbe Stäbchen. Und jetzt 48 halbe Stäbchen im Farbverlauf. So, und hier sind wir auch bei Schwarz angekommen und häkeln jetzt 2 halbe Stäbchen in Schwarz. Und auch hier Schwarz über Schwarz. Dann häkeln wir 10 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Dann 3 halbe Stäbchen in Schwarz. Und wir häkeln 8 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Und dann 3 halbe Stäbchen in Schwarz. Wir häkeln 2 halbe Stäbchen im Farbverlauf. 5 halbe Stäbchen in Schwarz. 2, 3, 4, 5. Dann folgen 21 halbe Stäbchen im Farbverlauf.
Wir häkeln 5 schwarze halbe Stäbchen, 2, 3, 4, 5 und ganz zum Schluss ein einziges halbes Stäbchen im Farbverlauf. Und das ist unsere Reihe 32. Euch ganz viel Spaß beim Mithäkeln und wir sehen uns beim nächsten Mal, ihr Lieben. Ciao, ciao.